immer noch e bissel mit den Pferde in die Gassi, weil heit auf Nacht is Krampuslauf in Freilassing und da können wir unsere guten Pferde natürlich nicht mitnehmen. Ja, der Krampuslauf in Freilassing is heit, das is immer eine Tradition und absolut geile, grausame Masken, was da dabei sind. Und das werden wir heit auf Nacht definitiv anschauen. Es gibt da einen kleinen Videoclip dazu und jetzt gehen wir noch eine kleine Runde, gell? Unser dicker Pferdi. Also bis später. Servus. Ja, kann er schön kacken hier. Ja, das sind unsere Kirchenglocken in Marwang. Ja, die hören sich immer recht schön an. 12 Uhr läuten. Jetzt ist die Zeit, dass die Bauern zum Essen gehen. Ja, ja, so ist es. Ja gut, so ein richtiger herbstlicher Nebeltag haben wir heit und das am 30. November, erster Advent. So könnte das Video heißen, erster Adventsspaziergang. Ich muss mir noch was einfallen lassen. Aber er ist ein ganz Braver, unser Dicker. Ja. Das ist unser Italiener, 4,5 Jahre alt, ist ein Italienerhund. Aber ganz ein Braver, Alter. Ein richtiger Weiberer. Geh fertig, Dicker. Ja, die Bienen sind schon ziemlich im Winterschlaf. Aber wie man sieht, vereinzelt sind sogar noch ein paar auf. Die sind schon richtig klamm und lätschert. Das macht die Kälte aus. Ja, die werden jetzt einmal e Zeitl schlafen. Die sind nicht so blöd wie wir und arbeiten rund um die Uhr.